Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Unboxing-Video von mir. Und zwar, wie ihr seht, habe ich hier viele kleine Päckchen. Und zwar habe ich bei kleinen Shops bestellt und möchte euch die mal zeigen, was ich da so geshoppt habe. Es sind zwei aus Deutschland und einer aus Holland. Okay, das sind so kleine Sachen fürs Diamond Painting. Und ja, ich wollte mal die kleinen Shops Small Business supporten. Und fangen wir mal an mit der lieben Sunny Joe. Und zwar hat sie einen Shop auf Etsy. Ihr könnt sie aber auch auf Instagram anschreiben. Und zwar nennt sich ihr Shop Sandra Kreativ Werkstatt. Genau. Ich werde euch die ganzen Shops auch in der Infobeschreibung verlinken. So, jetzt klebt das hier ganz schön. Ist natürlich schon mal schön, dass es hier in so einem schönen rosa Umschlag kommt. Und was habe ich mir da bestellt? Und zwar habe ich ihr... Also sie hatte den Adventskalender ja vorgestellt vom Tabby Wachs, vom Tabby Duftkleber von Heidi, von der lieben Heidi, Craft and Wedding. Und wie ihr an ihrem Video sehen konntet, waren da ja so der ein oder andere Duft. Ist ja sowieso so, ne? Wenn man 24 Düfte hat, es muss ja nicht sein, dass alle 24 Düfte einem passen. Und da hatte ich sie gefragt, ob ich ihr die abkaufen kann, die sie nicht mehr möchte, und gleichzeitig habe ich halt noch etwas in ihrem Shop bestellt. Jetzt muss ich mal gerade gucken, hier ist noch ein Zettel dabei, den packen wir mal weg. So, und zwar habe ich hier Duftkleber von ihr abgekauft, und zwar habe ich hier Grüntee Zitronengras. Ich mache jetzt allerdings auch mal kurz die Duftprobe. Ich mache ja wenigstens mal einen schnuppern. Na, die Tüten sind aber ziemlich eng. Hier. Schwer rauszubekommen. Die sind hier so in einem Stern. Ja, leicht Minze. Ich mag ja total Grüntee. Riecht sehr gut. Oh, mir gefällt das richtig gut. Ja, Düfte sind ja verschieden, ne? Also Geschmackssache meine ich. Mokka, hier war ich auch gespannt. Ah, na, das ist aber eine Fummelarbeit für Heidi gewesen. Wisst ihr, ich kriege schon gar nicht auf. Ich frage mich, wie Dings das rausgekriegt hat, wie Sunny das rausgekriegt hat. Bei ihr sah das gar nicht so schwer aus, so wie bei mir hier jetzt gerade. Guck mal, hier brechen die Sterne ab, die Zacken. Mokka, okay. Ja, mit viel Fantasie könnte das hinkommen. Ja, geht. Ich wollte es ja auch ausprobieren, wie dieser Duftkleber ist. Sieht im ersten Moment erstmal so aus wie Bluetech oder sowas. Ja, und dann halt mit Aroma versehen. Okay, was habe ich noch? Sommerfeige und Erdbeerlimette Basilikum. Den muss ich jetzt allerdings noch mal probieren. Zu riechen. Oh ja. Ja, riecht ein bisschen wie Seife, hätte ich mal gesagt, aber das Fruchtige ist mit drin. So ist es natürlich auch immer. Das sind jetzt 3 Sachen in einem. Basilikum, bisschen kräuterig, ja. Finde ich nicht schlecht. Ist auf jeden Fall süß gemacht mit den Tüten. Gefällt mir sehr gut. Ich mache ja sowieso die Mintfarbene. So, und dann habe ich mir noch einen Stift bestellt und Coverminer. Oh, wie süß!
Guck mal. Und den Stift hat sie mir auch vorher nicht gezeigt. Oh, da hat sie jetzt aber ein bisschen viel Karaman dabei gelegt. Jetzt gucken wir nochmal. Jetzt bin ich erstmal eben gespannt auf den Stift. Passt aber auch genau rein hier, ne? Sorry. Ah, ich mag ja die Tüten, ne? Da bin ich ja auch so ein... Guck mal, wie passend das ist zu dem Stift. Bin ich ja auch so ein Opfer. Kreativschmuck, was habe ich vorhin gesagt? Sander Gramkow. Gramko, wie auch immer man das ausspricht. So, jetzt ist hier gerade ein... Genau. Ist er nicht süß? Ein kleiner Kaktus. Ein kleiner Kaktus. Ist ja voll goldig. Hier ist ihre Karte nochmal. Armbänder. Einkaufswagenlöser, Schlüsselanhänger, Ohrringe und Magnete. Und sie macht auch alles selbst. Also was heißt alles selbst? Also die Stifte gießt sie auf jeden Fall selbst und geht da auch total auf eure Wünsche ein. Ich hatte halt so gesagt, in welche Richtung ich die Farbe haben will und was ich drin haben will. Genau. Und das hat sie, genau, ich hatte gesagt mit Perlen. Ich sagte so rosa-lila. Hat sie so ein bisschen Verlauf reingemacht. Kann man das hier? Ja, genau. Hier oben ist mehr so der rosa Teil und unten ist mehr der lila Teil. Und ich wollte natürlich auch ein bisschen was drin haben. Hatte so Perlen gesehen. Und dann hat sie halt noch so ein bisschen andere Sachen reingepackt. Finde ich total schön. Sehr, sehr schön. Gefällt mir sehr gut. Ist ein Einer-Aufsetzer drauf. Ah, da hast du was Schönes gemacht, Sandra. Die liebe Sunny, vielen, vielen Dank. Genau, und dann, oh, guckt euch diesen Panda an. Guckt euch diesen süßen Panda an. Und jetzt ist ja, Ostern steht ja vor der Tür, ne? Ich musste einen Ostercover meiner haben. Und dieser Fisch mit der Schleife oder Blume im Haar, hätte ich beinahe gesagt. Ja, Fische haben ja auch Haare. Ist total Zucker. Total Zucker. Bin ich richtig glücklich über die Bestellung. Genau, hier, den gab es noch als Goodie dazu. Und den Koktus, vielen, vielen Dank. Genau, super. Das war schon mal die erste super Bestellung. Ich freue mich, Sunny. Ich freue mich. So, womit wollen wir weitermachen? Womit wollen wir weitermachen? Wollen wir in Deutschland bleiben? Dann machen wir erstmal die... Ja, hier ist ein bisschen mehr drin. Deswegen gibt es so einen Karton. Und zwar ist das von der Lulana Cuties. Da habe ich auch schon mal ein Unboxing gemacht. Könnt ihr gerne mal hier oben gucken. Ich verlinke euch das. Und ja, sie hat ja auch immer wieder neue Sachen im Shop. Und ich habe lange mit mir gezögert und habe gesagt, nein, eigentlich brauchst du ja nichts. Und du hast doch schon alles. Und ja, aber, ja, sie nimmt ja auch immer wieder neue Sachen in den Shop. Und ja, man hat ja doch noch ein paar Döschen, wo noch mal so ein paar Sticker drauf passen könnten. Ja, man findet ja immer eine Ausrede, warum man das kauft. Wie geht's euch bei sowas? Und ich bin da ja tatsächlich, ich halte mich zwar dieses Jahr schon extrem zurück, ja, aber irgendwann kann ich auch nicht mehr, ne? Irgendwann kann ich auch nicht mehr. So. Wieder sehr schön verpackt mit einem schönen Thank You Aufkleber, den man immer nicht heile vom Seidenpapier abbekommt. Da sehe ich schon was, da sehe ich schon was, da sehe ich schon was. Genau, ich bin ein Hello Kitty Opfer und meine Tochter auch, meine 4-Jährige. Und das hat sie auch neu, ne? Ich habe ja auch länger jetzt nicht bestellt, irgendwie... Was heißt länger?
3 Monate oder so. Ist ja auch schon ein bisschen her. Und sie hat hier aufgerüstet mit so einem Karton mit ihrem Logo jetzt hier neu. Hat die Lulana Cuties jetzt sich so ein anderes Logo da gemacht. Und hier sogar mit Coverminder. Ja, sehr schöne Idee. Auf jeden Fall. Oh, die sehen so Zucker aus, die Hello Kitty, oder? Ja, viel zu schade, um irgendwie rauszunehmen. So, dann haben wir hier Thank You Sticker. Wollen wir mal reingucken? Halt, diese Tüten sind ja auch süß, ne? Die sind ja schon so fertig. Das ist nochmal ihre Karte. Genau, da ist das andere Symbol von der Lulana Cuties. Genau, ist voll süß, die kleinen Karten. Ah, hier hinten ist noch ein QR-Code. Und diese kleinen Bubble Tea, ne? Ich liebe Bubble Tea in allen Variationen. Habt ihr schon mal getrunken? Kirsche mit Pudding? Also statt der Bobas mit Pudding. Oh, im Sommer gibt es nichts Besseres. So, und das ist dann auch mit frischen Kirschen. Also tiefgefrorenen Kirschen. Aber mit richtiger Frucht, das wollte ich sagen. Nicht mit Konzentrat. So, das haben wir schon mal. Und dann habe ich für meine Tochter. Naja, und letztendlich ja auch für mich, oder? Ich habe zwar schon 28er Dosen, aber die liebe Lulana Cuties bietet das zu einem sehr guten Preis an, wo ich dann sagte, okay, ich muss jetzt keine Dose von mir nehmen. Genau. Und meine Tochter, sie paintet auch öfter so Sticker, ne, so kleine Projekte, damit sie auch schnell ein Erfolgserlebnis hat. Und sie liebt ja auch Hello Kitty. Und deswegen habe ich gedacht, muss ich das haben. Und das ist sehr schön, wirklich. Gefällt mir sehr, sehr gut. So, und nicht genug, dass hier oben ein Bild drauf ist. Nein! Ich habe auch auf diesen Dingen. Und zwar wollte ich extra für die kleinen Projekte für meine Tochter die haben und habe die ohne Zahlen bestellt. Und sie hat mir dann da noch eine Folie oben drauf geklebt, damit ich dann da die Nummern oder Buchstaben drauf machen kann. Weil diese kleinen Projekte, es ist ja so, dass das nicht immer total durchnummeriert ist von 1 bis 10 oder so, sondern oder von A bis Z, sondern da, was weiß ich, A, B und dann geht es mit D, E weiter. Insofern wollte ich welche ohne Beschriftung haben und nur das Bild. Oh, sind die Zucker! Oh, meine Tochter wird sich freuen. Riesig freuen. Ja, das sind diese Vierer, ne? Finde ich ganz klasse. Lulana Cuties verkauft auf Instagram. Ich verlinke euch auch den Shop unten auf Instagram. Dort hat sie in den Highlights, also wenn ihr Instagram-User seid, könnt ihr die ganzen Motive in Vorschau sehen. Und sie hat viele Sofortkäufe auch und bietet halt die Boxen total personalisiert an. Also je nachdem, was ihr haben wollt. Ihr könnt auch eigene Bilder dorthin senden und dann druckt sie euch das aus und tut das auf die Boxen. Also sie ist da sehr flexibel, sehr engagiert auch und hat immer neue Ideen. Ja, und ich konnte nicht. Ich habe ja diese Kaffee-Sticker, falls ihr mein letztes Lulana Cuties Unboxing gesehen habt, habe ich die ja schon als Zahlensticker und als Release Paper oder Silikonpapier und wollte jetzt nochmal ein Lesezeichen haben. Das ist auch so ein bisschen rosa. Gefällt mir sehr gut. Hat sie auch laminiert. Also das heißt, das hält schon ein bisschen was aus. Ist nicht nur Papier. Sehr, sehr schön mit Coffee Break. Ja. Kann man auch für das Tagebuch nehmen, ne? Also hier Journal vom Diamond Painting. Und das habe ich natürlich auch für meine Tochter, weil wir lesen ja auch immer. Abends so, wenn wir ins Bett gehen und so, mit der 4-Jährigen.
habe ich noch eins mit Mickey Maus. Minnie Maus, nicht Mickey Maus, Minnie Maus. Für ihre Bücher. Genau. Und das passt wie Faust, ne? Da merkt man, dass Lulana Cuties auch Kinder hat. Nur noch ein Kapitel, bitte Mama. Bitte Mama, ein Kapitel noch. Ach ja, herrlich. Das kann ich eigentlich gleich draußen lassen auch. Handmade with Love. Ja, recht hast du. Und dann kam ich nicht umhin. Ich brauche, weil meine Steine immer mehr werden, meine Restesteinchen werden immer mehr. Und ja, ich habe mir bei Action und so auch so Papiere gekauft, damit ich mir die selber machen kann. Aber was soll ich sagen? Lulana Cuties hat einfach die besseren Motive als ich. Und habe mir, ich fand den so süß, den Bubble Tea. Ich habe schon gesagt, ne? Ich mag Bubble Tea. Und habe mir das hier bei ihr machen lassen. Ich habe die tatsächlich auch ein bisschen schmaler machen lassen, weil ich bei mir ein bisschen umsortieren will. Und will halt mehr Tüten in eine Kiste reinbekommen und nicht nur so wie diese Lights, Midi oder Mini, also Medium Kartons. Da passen ja nur 4 Reihen rein, sondern ich will da halt noch eine 5. Reihe reinmachen. Dafür muss ich dann halt diese Trenner da rausmachen und wollte dann halt schmalere Trennkarten haben. So, und hier haben wir halt auch, ne, die Zahlen. Bisschen durcheinander hier. 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 100. Genau, 3600, 700, 800, 3. So, jetzt muss ich das, jetzt sortiere ich das nochmal hier. 3300, so. 3300, 600, 3500 fehlt noch, oder? 600, 700, 800, 900. So, jetzt habe ich es aber. Genau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Genau, ihr bekommt da 15 Trennkarten. Könnt ihr auf eure Größe zuschneiden lassen. Also das Motiv macht sie dann halt entsprechend auf die Trennkarten. Könnt ihr alles selber bei ihr anfertigen lassen. Und das hat mich gelockt letztendlich, weshalb ich auch bei ihr bestellt habe. Die finde ich richtig, richtig toll. Danke, dass du sowas anbietest. So, dann musste natürlich noch mit Release Paper. Wie soll es auch anders sein? Ich wollte ein bisschen was Maritimes. Silikonpapier. Und habe hier eine schöne Schoko-Marshmallow-Tasse gekauft. Finde ich sehr schön. Wie gefällt euch das? Mögt ihr auch so dieses Papier nehmen? Und dann muss ich natürlich, wie soll es auch anders sein, ein Bubble Tea noch mitnehmen als Silikonpapier. Tea Time, genau. Sehr schön, gefällt mir sehr gut. Genau, da hatte ich nur eine Variante, genau. Genau, und dann haben wir noch ein Free Gift. Oh, das ist ja süß. Okay. Wollen wir mal auspacken. Was das ist? Ist das was zu essen? Nein, das ist nicht zu essen. Ach, wie süß. Ach, wie süß. Guck mal. Wie süß. Ein Hundchen. Das ist ja süß. Dankeschön. So, das ist meine Bestellung bei der lieben Lulana Cuties. Wie gesagt, den Shop verlinke ich euch. So, jetzt muss ich mal ein bisschen hier
zur Seite schieben, weil jetzt haben wir noch diese zwei. So, und zwar ist das eine Bestellung von mir. Das hier ist meine Bestellung. Und dann habe ich, hat sie, also und zwar rede ich hier von Painting Sparkles, heißt sie auf Instagram, hat auch einen eigenen YouTube-Kanal. Und gesehen hatte ich das von Lady Katniss, die hatte auch schon ein Unboxing gezeigt. Und zwar verkauft sie auch, sie hat einen Etsy-Shop, sie ist bei Etsy. Painting Sparkles, wie gesagt, ist auf allen Kanälen auch vertreten. Ich glaube sogar TikTok ist sie. Aber weiß ich jetzt gar nicht. Also auf jeden Fall auf Instagram und auf YouTube. Und auf Instagram hat sie eine Verlosung gemacht. Und da habe ich tatsächlich was gewonnen. Und dazu kommen wir gleich. Das hier ist erstmal das, was ich gekauft habe. Das war auch, also im Versand war sie super schnell auch. Also die anderen auch hier, ne, ist klar. Ich habe bestellt im Etsy-Shop. Gut, bei Etsy ist es ja auch so, da gucken die ja auch, dass es wirklich schnell läuft. Und zwar habe ich, glaube ich, abends schon, also ich habe morgens bestellt und abends habe ich schon die Info bekommen, dass sie es zum Versand gibt. Habe ich gedacht, okay, das ist jetzt aber echt schnell. Und dann hat es ungefähr von Holland bis hierher eine Woche gedauert, aber sie hat es auch mit Tracking-Nummer gemacht und das finde ich sehr gut. Also dann gerade so diese kleinen Päckchen, die verschwinden ja auch irgendwie mal und dann hat man wenigstens eine Tracking-Nummer und kann mal gucken, wo ist es denn geblieben, ne? Und ja, auch schön mit Seidenpapier. Nee, auch immer sehr schön. Was habe ich bestellt? Ich habe Duftkleber bestellt und Coverminder. Also sie bietet Duftkleber an. Das ist ihre Visitenkarte. Und ihr Emblem ist auch bei YouTube, Instagram, also auf ihren ganzen Kanälen hat sie dasselbe Logo. Daran könnt ihr sie auch erkennen. Ah, TikTok ist sie auch. YouTube, TikTok. Und ein sehr netter Kontakt. Romy heißt sie. Sehr schön. Und ich habe mir Duftkleber bestellt. Ja, ich habe ja noch nicht genug. Ne? Wie wir ja sehen, es reicht ja nicht. Ne? Auf einem Bein kann man nicht stehen. Deswegen habe ich gedacht, ich mache mal einen Test. Pumpkin Pie. Es war noch herbstlich, aber ich liebe Zimt. Ja. Und bei ihr ist es so, falls ihr das mal gesehen habt, das ist auch so Silikonpapier, packt sie das ein. Und sie hat immer so Marmorierung. Und das ist ja auch sehr schön, ne? Farblich. Ganz schön dick, wie ihr seht hier. Schön dick. Und das hat noch so ein, das kann man jetzt durch die Kamera schlecht sehen, aber das hat so ein bisschen auch so einen Schimmer. Goldenen Schimmer, Glitzer. Oberfläche. Sehr schön. Riechen tut's, finde ich, sehr gut. Diese Tüten sind ein bisschen größer, ne? Ja. Dann habe ich, das ist eine Free Gift, Babypuder. Na, ob das jetzt so, ich will jetzt keine Schleichwerbung machen, aber so mit dem P, so wie man das früher kennt, vom Puder, von der Marke, die mit P anfängt. Nee. Ah, ein bisschen, ja, ein bisschen. Hier, selbst auf diesem kleinen Stück, naja, das wird sie ja abgeschnitten haben von einem großen Stück. Ja, ist auch marmoriert, ist ein bisschen dünner. Ja, ist ein bisschen dünner. Gibt es aber auch eine Marmorierung. Finde ich sehr süß. Ich glaube, das probiere ich zuerst, weil das schon so klein zugeschnitten ist. Dann habe ich Magic of the Night. Ja, wie das wohl riecht. Magic of the Night. Ich rieche überall jetzt gerade Zimt. Ich glaube, das ist, weil die Packung lag jetzt schon ein bisschen bei mir im Schrank, weil ich erst warten wollte, bis alles ankommt. Bis ich das Video drehen kann. Oh, die Farbe. Die Farbe. Ist ja super. Mit lila, blau.
Und hat auch so einen Glitzerschimmer. Das kann ich gar nicht einfangen hier. Ganz toll. Ja. Gefällt mir. Also bisher ist kein Duft dabei, der mir nicht gefällt. Was habe ich hier? Blueberry Pancake. Was erwarten wir? Irgendwas Lilanes, oder? Die Tüte ist schon so ein bisschen lila. Blaubeere ist auch lila. Lila-blau. Ja. Ups. Ja, durch das Silikon. Oh ja, fruchtig. Riecht ein bisschen wie Kaugummi. Gefällt mir auch sehr gut. Hier haben wir jetzt ein bisschen Grün dabei. Das ist eher matt. Hier ist nicht so eine Glitzeroberfläche. Ich bin noch nicht zum Ende. Ich habe noch 2. Don't be Vanilla. Ja, Don't be Vanilla. Also, wir erwarten Vanille. Mal gucken. Ist ja auch weiß oder gelb, hellgelb. Und es ist gelb. Ah, hier ist auch ein bisschen Marmorierung. Riechen? Ja, Vanille. Eindeutig Vanille. Ja, von der Dicke her. Und sie hat auch immer wieder andere Düfte im Shop. Also es kann sein, dass es jetzt die Düfte, die ich jetzt hier vorstelle, dass es die schon wieder nicht gibt. Wie gesagt, ich verlinke euch ihren Etsy-Shop. So, was habe ich hier? Ach ja, Pumpkin Pie. So, der letzte Duft, und zwar Coffee Cake. Ich liebe Kaffee. Wobei, das riecht ein bisschen nach Schokolade. Das riecht nach Schokolade. Ich erwarte irgendwas Braunes, ist klar. Grau, ein ganz sanftes Rosa. Ja, in der Kamera seht ihr nichts Rosanes, ne? Also ganz leicht rosa. In der Kamera sieht das so gelb-grün aus. Also leicht rosa, sehr schön marmoriert. Hat einen leichten Schoko. Ja, ich finde mehr Schoko als Kaffee. Aber es ist ja auch ein Coffee Cake. Okay, Coffee Cake. Wir sehen hier anhand des Bildes auf jeden Fall ein bisschen mit Schoko. Genau. Super. Diamond Painting Putty steht hier noch drauf bei Painting Sparkles. Gelungen. Gefällt mir sehr gut. Das ist eine schöne Ausbeute. Ich freue mich richtig. Und dann habe ich noch 2 Coverminer bestellt. Und ich fand den so süß. Ich fand die 2 so niedlich mit den Hasen. Ja, ich glaube, Ostern kann kommen bei mir. Ich bin vorbereitet. Ein Hasi mit einer Erdbeere. Ist er nicht süß? Und wir haben noch einen Hasi in so einem Topf. Schaut gerne mal vorbei bei Painting Sparkles im Etsy-Shop. Wie gesagt, Coverminer hat noch einen zweiten Magneten hinten. Ups, ups. Nicht abhauen hier. Sehr süß. Ja, das ist meine Ausbeute. Ach nee, ich bin ja noch, siehst du, quatsche viel zu viel. Eine Sache habe ich ja noch. Und zwar mein Gewinn. Und zwar hat die liebe Painting Sparkles, also die liebe Romy, eine Verlosung gemacht. Spontan. Ich habe es durch Zufall gesehen auf Instagram. Und ich folge ihr sowieso auf YouTube, weil ich ihren Kanal sehr gerne mag. Und
Ja, was soll ich sagen? Ich habe gewonnen. Ha, ich habe gewonnen. Und ihr glaubt nicht, was ich gewonnen habe. Ne? Da denkt man, also sie sitzt ja in Holland. Was habe ich gewonnen? Sie hat verlost ein ganz tolles Schiff von Melior 3D-Print. Also letztendlich ist das hier 1, 2, 3, ein Unboxing von 4 Shops. Und Melior 3D-Print verlinke ich hier auch nochmal. Das war auch zusammen, glaube ich, habe ich das gemacht, auch mit dem Unboxing, wo ich auch was von Lulana Cuties angeboxt habe. Auch hier Seidenpapier, Pretty Things Inside. Allerdings hat das jetzt Painting, also die liebe Romy von Painting Sparkles verschickt, nicht Melior 3D-Print. Aber ich bin schon ganz gespannt. Wir haben ja noch nicht genügend Schiffe. Ah, hier ist noch mal was. Hat sie wirklich schön eingepackt, damit das nicht kaputt geht. Das Schiffchen. Das Schiffchen, das Schiffchen. Oh, wie schön. Ein großes Schiff. Ein großes Schiff. Guckt euch das an, wie toll. Ist glatt. Ah, okay. Man könnte meinen, das ist so geriffelt, die Unterseite. Aber ist es gar nicht. Und hier Melior 3D-Prints, so Zeichen. Könnt ihr sehen, ne? Genau. Was für ein schöner Blauton. Blau-lila. Hier. Ganz toll. Hier gehen sogar die Zacken bis vorne hin. Sehr schönes Schiff. So, hier ist der Stopper. Kann man abmachen. Gefällt mir sehr gut. Es ist also so ein großes, doch ich habe ein großes Schiff, das ist dieses grün-weiße. Das sieht so ähnlich aus. Wir können mal kurz messen. Naja, man sieht das eigentlich an meiner Hand schon. Die ist so groß wie meine Handfläche. ,5 mal 15. Also ein normales großes Schiffchen. Gefällt mir sehr gut. Oh, die Farbe ist genial, ehrlich. Die Farbe ist auch super. Ich freue mich. Dankeschön, Painting Sparkles, für deine Verlosung. Merci. Thank you very much, Romy, for your, genau, giveaway. Very nice. I love it. Okay, das war's jetzt aber. Ja, halbe Stunde rumgequatscht, aber wir haben viele Kleinigkeiten. Ne? Unboxing. Schaut gerne mal bei den Small Shops vorbei. Wie gesagt, Sanna, Sunny Joe und Painting Sparkles. Die Romy sind auf Etsy, verlinke ich euch in der Videobeschreibung. Lulana Cuties ist auf Instagram. Alle drei machen einen super Job. Alle drei, wenn ihr irgendeinen besonderen Wunsch habt, schreibt sie an. Sie machen wirklich alles möglich, vieles möglich. Und genau, ich finde, so eine kleinen Shops muss man einfach unterstützen. Toll, dass es euch gibt. Und wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben. Abonniert meinen Kanal, dann verpasst ihr kein weiteres Unboxing von mir. Und in diesem Sinne wünsche ich euch einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal. Tschüss!